Todos bem? Wie geht's euch? Geht euch gut? Vocês querem se levantar para Wollen wir aufstehen, damit wir ein bisschen bewegen können? movimentar um pouquinho? Vamos ficar em pé? Stehen auf. Espreguiçar um pouquinho. Locker. Eu gosto muito disso. So, ihr könnt Pode sentar, por favor. jetzt dürft ihr nochmal hinsetzen, wenn ihr möchtet. Permita-me iniciar com um ponto de partida Ich möchte euch hier am Anfang, de que todos nós temos momentos de fragilidade. so jeder von uns haben wir unsere Tag, dass wir sensibel sind. Momentos que a nossa coragem parece correr de nós. Ab und zu haben wir keine Kraft oder unsere Mutig geht einfach weg von uns. Você passa por isso também? Lebst du sowas auch, dass du deinen Mut verlierst? Eu passo. Also ich lebe das. Grandes homens da Bíblia passaram por momentos assim. Viele große Männer in der Bibel. Moisés teve Sie medo. hat schon überlebt. Mose, ein Beispiel. Davi teve medo. David hat auch Angst gehabt. Mose hat auch Angst gehabt. Elias teve medo. Elias hat auch Angst gehabt. Jesus teve medo. Jesus hat auch Angst gehabt. A nossa vida ela é recheada por momentos Unser Leben haben wir verschiedene Momente, e situações Situationen auch, as quais nos deixam fragilizados. dass wir auch einfach so sensibel machen, fragilisiert machen. E se eu perguntar para você nessa noite, Wenn ich dir jetzt frage, diese Nacht, em qual área você se sente mais frágil? in welchem Bereich dein Leben fühlst du dich einfach sensibel oder schwach? Em quais situações o medo te domina um pouco In mais? welcher Situation hast du mehr Angst? Todos nós temos áreas Jeder von uns hat einen Bereich, as quais nós nos sentimos mais frágeis. wo wir uns einfach schwach und wir merken, dass wir schwach sind. Áreas as quais o temor Bereich, dass die Angst muitas vezes toma conta de nós ab und zu nimmt uns komplett weg. e às vezes até nos domina. Und wir haben einfach keine Kraft. Wir können uns nicht mehr selber beherrschen wegen Angst. Precisamos Genau, die aprender, Angst beherrscht uns. precisamos aprender a lidar com essas coisas. Wir müssen lernen, mit unserer Schwäche umgehen. E a palavra de Deus tem muito a nos ensinar sobre Das isso. Wort von Gott hat uns sehr viel, kann uns sehr viel beibringen. E eu quero trazer aqui algumas reflexões Ich möchte hier ein paar Worte vorlesen, para que eu e você damit ich und du, possamos ter um pouco mais de força damit wir mehr Kraft bekommen können e coragem und mutig diante dos desafios do mundo. durch diese alle Sachen, was wir überleben müssen, Herausforderungen, was wir überleben müssen E das lutas do dia a dia. und die Kämpfe, dass wir jeden Tag kämpfen müssen. Eu quero ler um texto no livro de Josué, Ich möchte über Jeschua, capítulo 1, Kapitel 1, qual vai 2. expressar Mose, e mostrar algumas coisas a nós. Kapitel 1. Joshua, Kapitel 1 und 2. Mose, Kapitel 1, Versículo 1 a 9. Kapitel 1. Isso, capítulo 1, versículo 1 a 9. Okay, Kapitel 1, Vers von 1 bis 9. Eu posso ler primeiro em português? 1. Joshua 1, von 1 bis 9. Kapitel 1, Vers 1 bis 9. Posso ler primeiro em português e depois vocês lerem? Pode ser assim? Pode ser. Depois que Moisés, servo do Senhor, morreu, o Senhor disse a Josué, filho de Nun, auxiliar de Moisés: Meu servo Moisés está morto. Chegou a hora de você conduzir todo esse povo, os israelitas, para atravessar o rio Jordão e entrar na terra que eu lhes dou. Eu darei a vocês todo o lugar em que pisarem, conforme prometi a Moisés, desde o deserto de Negueb ao sul até os montes do Líbano, ao norte, desde o rio Eufrates a leste até o mar Mediterrâneo, a oeste, incluindo toda a terra dos Hititas.
enquanto você viver, ninguém será capaz de lhe resistir, pois eu estarei com você. Assim como estive com Moisés, não o deixarei e nem o abandonarei. Seja forte e corajoso, pois você conduzirá esse povo para tomar posse da terra que jurei dar a seus antepassados. Seja somente forte e muito corajoso. Tenha cuidado de cumprir toda a lei que o meu servo Moisés lhe ordenou. Não se desvie dela nem para um lado, nem para o outro. Assim você será bem sucedido em tudo o que fizer. Relembre continuamente os termos desse livro da lei. Medite nele, dia e noite, para ter certeza de cumprir tudo o que nele está escrito. Então, você prosperará e terá sucesso em tudo o que fizer. Esta é a minha ordem. Seja forte e corajoso. Não tenha medo, nem desanime, pois o Senhor seu Deus estará com você por onde você andar. Amen. So sagt das Wort vom Herrn. Das Buch von Mose, Kapitel 1, Vers 1, Kapitel 1 von 1 bis 9. Und es geschah nach dem Tod Mose, der kämpfte der Herr, da sprach der Herr zu Joshua, dem der Sohn Nus, dem deine Mose Folgemann, beim Kämpfen Mose ist gestorben, so mach dich nur auf sie über den Jordan dort. Du und dieses ganze Volk in das Land, das ich ihm gebe, die Kinder Israel. Jeder Ort, auf dem eure Füße schon treten, habe ich euch gegeben, wie ich es Mose verheißen habe, wo der Wüsten und die Libanon dort bis zu großen Strom erbrat, das ganze Land der Hethit und bis zu dem großen Meer, wo die Sonne untergeht, soll eure Gebet reichen. Niemand soll vor dir bestehen, der Leben lang. Wie ich mit Mose gewesen bin, so will ich auch mit dir sein. Ich will dich nicht aufgeben und dich nicht verlassen. Sei stark und mutig, denn du sollst dieses Volk, das Land als Erben aussteigen, von dem ich ihn Väter geworden habe, dass ich es ihm gebe. Sei du nur stark und sehr mutig und achten darauf, dass du nach den ganzen Gesetzen handelst, dass dir mein Kenntnis Mose befohlen haben. Weich nicht davor ab, werden zu reden noch zu linken, damit du weißt, handelt überall, wo du hingehst. Lass dieses Buch des Gesetzes nicht vor deinen Mund weichen, sondern forsch darin Tag und Nacht, damit du darauf achtest, alles zu befolgen, was dahin geschrieben steht. Denn dann werden du gelingen haben auf deine Wegen und das werden du weiß handeln. Hab ich dir nicht geboten, dass du stark und mutig sein solltest? Sei unterschrocken und sei nicht versagen, denn der Herr, dein Gott, ist mit dir überall wo du hingehst. Amém. Se nós parássemos essa ministração aqui, nesse Wenn wir momento, mal stehen und das Gebet hören, tenho certeza que pelo texto muitas coisas você já extraiu. durch den Text hast du schon viel was gelernt. Josué tinha desafio. Joshua hat schon was vorgehabt. Primeiro, de substituir a pessoa de Moisés. Dass also nach Mose das machen musste. Ele tinha uma grande empreitada à frente. Er hat was sehr Großes vor ihm gehabt. Conduzir um povo a uma promessa de Deus. Ein Volk auch durch diese Verheißung von Gott gehen. Ele tinha suas inseguranças também. War unsicher auch. Ele tinha medo. Hat auch Angst gehabt. E o texto nos diz Und dieser Text zeigt uns, que por 3 vezes dreimal Deus disse a ele: Gott hat
er gesagt, seja forte e corajoso. bleib stark und mutig. Seja muito forte, seja muito Du corajoso. sollst sehr mutig sein und sehr stark sein. Porque com certeza ele iria precisar de tudo isso. Weil er hat schon gewusst, dass er das gebraucht hat. E de Er hat das repente, gebraucht. nas nossas vidas, Und plötzlich in unserem Leben, talvez a necessidade de ir e não conseguir. wir denken auch, wir gehen, aber schaffen wir das nicht. Ou de tomar decisões Und damit wir uns was entscheiden, e ter medo. und wir entscheiden und dann haben wir Angst. Medo de não dar certo. Angst, dass wir nicht richtig entscheiden haben. E às vezes o de sentir-se paralisado Und ab und zu denkst du, du bist so paralysiert, por causa do medo. weil du Angst hast. Sim, o medo muitas vezes nos paralisa. Ja, die Angst macht uns einfach lähmen. Behindert. Die Angst macht uns also behindert. E nos impede de quebrar limites, Und die lassen uns nicht, dass wir bis unser Limit gehen können. de romper, Damit wir nicht was kaputt machen de können. avançar. Damit wir nicht nach vorn gehen können. Como o medo tem atrapalhado a vida das pessoas. Die Angst zerstört das Leben von vielen Leuten. Eu trabalho bastante também com aconselhamento. Ich arbeite viel als Seelsorger. E grande é o número de pessoas Und viele Leute kommen que se achegam até nós por causa de medo. und die kommen zu uns, weil sie Angst haben. As suas fragilidades Die Schwäche von denen, os fazem tomar decisões erradas. die machen sehr viele falsche Entscheidungen in ihr Leben. Muitos dependentes químicos Viele Leute, die abhängig sind von Drogen, vão por esse caminho die gehen durch diese Wege, por causa de medos e weil sie fragilidades. Angst haben und nicht mutig sind. Muitos casamentos são destruídos também por Viele causa Ehen disso. sind einfach zerstört oder kaputt, weil sie einfach Angst haben. Medo de fracassar, Angst, dass sie einfach versagt, medo de avançar, Angst, dass sie einfach nach vorn miteinander gehen können, medo de fazer errado novamente, Angst, dass sie was falsch normal machen können, de escolher errado dass sie novamente, wieder falsch entscheiden können, medo de ficar doente ou medo Angst, de dass sie morrer, krank werden, dass sie sterben, medo de Deus. Angst von Gott. Muitos têm medo de Deus. Viele haben Angst von Gott. Deixa eu contar uma história para Ich você. werde euch hier erzählen, eine Geschichte erzählen. Eu amo a vida do meu pai, Ich liebe das Leben von meinem Vater. mas meu pai é uma pessoa extremamente metódica, Aber mein Vater ist einer, der sehr viele Methode hat. sistemático. Er ist sehr systematisch. Tudo na vida dele é muito bem organizado. Alles in seinem Leben ist sehr gut organisiert. Mas em alguns momentos da vida dele, Aber es gibt eine Zeit in seinem Leben, isso se tornou algo doentio. das war so wie eine Krankheit. E que gerava em nós como família Und hat was in uns als Familie gemacht, muitos incômodos. also hat uns sehr verstört. E também Mein Vater war sehr methodisch und dann hat er unsere Familie gestört. e também decepções. Und hat uns auch sehr viel Traurigkeit gemacht. Era impossível fazer e agradar ao meu pai. Alles, was er gemacht hat, er war nicht zufrieden. As coisas que ele exigia de nós eram impossível ser feitas. Alles, was er uns gesagt hat, dass wir machen sollten, wir haben nie machen können. O nível de perfeição que ele exigia, Er wollte, dass wir alles perfekt machen. de organização. Dass wir alles richtig machen. Meu pai guardava suas roupas tudo em degradê. Mein Vater hat seine Anziehsachen immer so eine übereinander richtig gemacht. Aufgeräumt. Der war sehr ordentlich. Os jornais que eram dispensados para reciclagem Die Zeitung, dass er weggeschmissen sollte, não poderia ser colocado de qualquer maneira. das hätte man nicht so einfach aufschmeißen. Mesmo dentro do lixo, Die Zeitung war schon im Müll, todos os cadernos precisavam estar aber organizados. trotzdem, dass die Zeitung im Müll war, das hätte alles richtig im Müll so ordentlich hingelegt. As folhas precisavam estar certas. Die alle Seiten, das muss ganz richtig sein. Jornal desse lado, Eine Zeitung steht auf einer Seite, outro desse lado, eine auf der anderen para que Seite, não houvesse aquele acúmulo damit nicht so ein Berg so machen konnte. e caísse. Und dass die Zeitung sollte also einmal links, einmal rechts, damit der nicht irgendwo runterfallen konnte. Ele trabalhava fora, numa cidade vizinha, Er hat ja in einer Stadt gearbeitet, eine Nachbarstadt.
Ele chegava às 18 horas. Er ist immer um 18 Uhr gekommen. Eu e meu irmão e os meus irmãos precisavam estar prontos. Ich und meine Geschwister, wir mussten schon vorbereitet sein. Banho tomado, Wir mussten nochmal schon geduscht haben, roupa perfeita, mit einem schon Anziehsachen. cabelinho todo penteado, Unsere Haare mussten schon richtig gekämmt, como se fosse exército. so wie wir in eine Armee waren. Então ele iniciava o processo de organização da Und casa. so hat alles zu Hause, in dem Zuhause organisiert. Ele olhava o tapete Hat immer am Teppich geguckt, e ele tirava as sujeiras. dann hat immer sowas geguckt, hat immer die schmutzigen Sachen weggenommen. Imagine uma casa onde tem crianças. Stell dir vor, ein Haus mit Kindern. Nós éramos crianças. Wir waren Kinder. Então ele ia cômodo por cômodo, Er ist in jedes Zimmer gegangen, organizando as hat coisas. alles ordentlich gebracht. Ele abria a geladeira, Hat den Kühlschrank aufgemacht. ele acertava todos os rótulos para frente. Mein Gott, hat immer alles von der Dose, alles nach vorne. Os potes maiores atrás, Die große Dose ist nach hinten, os menores na die frente, kleine Dose nach vorne. Im Kühlschrank hat das alles in Ordnung gemacht. os de plásticos em cima, Die Plastik soll nach oben sein, a base de vidros embaixo. die Gläser sollen nach unten sein. Esses são somente alguns exemplos. Das war nur ein Beispiel, was ich überlebt habe mit meinem Vater. Isso já eram 20 horas. Das war schon 20, also er ist um 18 Uhr gekommen, 2 Stunden später hat er schon sehr viel gemacht. Chegou um tempo que ele começou a beber. Also dann kommt eine Zeit, dass er angefangen hat, Alkohol zu trinken. Enquanto ele organizava a casa, Als er das Haus aufgeräumt hat, ele preparava a famosa caipirinha. hat die Caipirinha gemacht. E isso começava a mexer com ele. Und das hat ihm also diese Caipirinha hatte ihn bewegt. E aquilo que era só exigência, Und dass er nur so was machen wollte, passavam a ser acompanhados de algumas palavras. oh, das hat er was so ein paar Worte auch geredet. Do tipo, vocês não fazem nada direito. Also er hat uns so geschimpft, ne? Ihr könnt nicht alles richtig machen. Vocês são sujos. Ihr seid schmutzig. Vocês não serão ninguém. Ihr werdet gar nichts. E aí vai. Und so hat er immer uns beschimpft, wie heißt das? Schimpfworte gesagt. Gerou em mim medo com relação ao pai. Und als ich also diesen Verhalten mit meinem Vater gehabt habe, Angst gekriegt. Eu tinha medo do meu pai. Ich hatte Angst gehabt vor meinem Vater. Eu acreditei que eu não seria nunca capaz Ich habe auch so gedacht, ich werde wirklich nicht werden. de agradar o meu pai. Ich werde nichts was machen, das meinem Vater gefallen. Meu pai hoje é uma pessoa totalmente diferente. Heute hat sich komplett verändert. Cristo também tem transformado ele. Christus hat ihm auch ein neues Leben gegeben. Ele diz assim, se eu pudesse voltar, Wird immer, wenn ich wieder zurückkommen konnte. mas algumas coisas ficaram no meu coração. Aber viele Sachen ist in mein Herz geblieben. No coração dos meus irmãos. In das Herz von meinen Brüdern, Geschwistern. E tivemos que tratar isso. Und wir mussten unsere Herzen behandeln. Tivemos que cuidar dos nossos corações. Wir müssen unser Herz behandeln. Isso nos ajudou a ser pessoas mais frágeis. Und dann durch alles, was ich mit meinem Vater erlebt habe, wir sind einfach fragilisiert. Also wir sind Menschen, nicht der Starkmensch geworden. E com medo de tudo. Empfindlich. Wir sind sehr empfindlich geworden. Wir haben Angst von alles gehabt. E pessoas como a mim, Und Leute so wie ich. e muitas outras histórias, Und dass viele Geschichten haben, têm enfrentado situações difíceis na vida. gibt dass sie auch Schwierigkeiten, die haben auch viele Schwierigkeiten im Leben überlebt. O mundo hoje tem imposto uma pressão grande sobre nós. Die Welt gibt uns auch einen großen Unterdruck. Wir sind unter Druck in die Welt. Os desafios, Es sind so viele Sachen, dass wir a cobrança de que nós precisamos dar certo. haben viele Herausforderungen, dass wir muss jemand werden. Nos pressiona a ter uma vida Wir haben so einen Druck im Leben. de sucesso. Wir müssen einfach wir müssen erfolgreich, ne? Quase que perfeito. Perfekt sein. Uma vida santa sim. Eine heilig Leben, ja. Que vai a cada dia nos levar a essa perfeição. Wenn wir so ein heiliges Leben haben, wir werden jeden Tag besser werden. E isso sim precisamos buscar. Und so müssen wir zu uns
Wohl in unserem Leben. E à medida que buscamos isso nas nossas vidas, Wenn wir jeden Tag so in unserem Leben suchen und möchten, uma vida santa, nos espelhando em Cristo, wenn wir ein heiliges Leben haben möchten und im Christen, also dass Jesus so wie ein unserer Beispiel, unsere Spiegel, also wir müssen ein heiliges Leben haben, so wie Jesus ein Spiegel für uns ist. passamos a ter a vida pouco mais fácil. Wenn wir so ein Leben, so wie Jesus uns beibringen haben, wird unser Leben einfach werden. Focando em Cristo tudo aquilo que nós fazemos. Unser Fokus soll in Christ sein. Alles, was wir machen, sollen wir den Fokus in Christ haben. Vivendo uma vida em excelência. Wir müssen ein Exzellenzleben in Christ haben. Não para o mundo, Nicht für das Welt, não para o meu Pai, nicht für meinen Vater, mas para Deus. aber für Gott. Afinal de contas, tudo que nós somos, Alles, was wir sind, tudo que nós temos, alles, was wir haben, pertence a Deus. gehört der Gott. E nós precisamos cuidar disso. Und wir müssen aufpassen. Wir müssen auf diese aufpassen. E falando nisso, Und so wie ich jetzt gleich o rede, princípio de tudo, der Anfang von allem, da força e da coragem, von Kraft und Mut, se dá em Cristo. bekommen wir von Gott. Só Ele pode te dar Nur paz. Gott kann dir das geben. Só Ele pode te dar força. Nur kann dir Kraft Só und Ele Mut pode te geben. dar coragem. Nur kann dir Mut E geben. nada mais. Nichts mehr oder niemand mehr. E as decisões Und die Entscheidung, se dá e precisam ser nele. die Entscheidung sollst du in Christus machen. E como Ele gosta de participar das suas decisões. Gott liebe in deiner Entscheidung auch, dass auch da ist. Mit deiner Entscheidung, dass auch da ist. Quem tem filhos aqui? Wer hat Kinder hier? Wer hat Kinder? Talvez você se alegre. Vielleicht wirst du dich freuen jetzt. Eu fico muito feliz. Ich bin sehr glücklich. Eu tenho uma filha de 22 anos. Ich habe eine Tochter, die ist 22 Jahre alt. E às vezes ela me chama assim: Und ab und zu redet sie mit mir. Papai, me ajuda a tomar uma decisão? Papa, hilf mir, dass ich eine bessere Entscheidung treffen kann. Papai, preciso comprar aquilo lá. Papa, ich möchte was kaufen. O que o senhor acha? Was denkst du darüber? Devo comprar ou não? Soll ich kaufen oder nicht kaufen? Papai, estou com essa dificuldade. Papa, ich habe jetzt eine Schwierigkeit, oder ich bin jetzt in Schwierigkeit. Eu estou com medo. Ich habe Angst. Me ajuda. Hilf mir. Eu fico feliz quando ela faz isso. Ich bin sehr glücklich, wenn meine Tochter mit mir kann. Porque demonstra confiança. Und das sagt, dass sie mich glauben. E eu sei que ela não está indo sozinha. Und ich weiß, dass sie nicht allein gehen. E nós não podemos nunca estar sozinhos. Und wir sollen nie einmal allein sein. E como Deus se agrada So gefällt der Gott. quando nós chegamos até Ele Wenn wir zu ihm kommen e pedimos a sua ajuda. und sagen, wir brauchen deine Hilfe. Me ajuda, papai. Hilf mir, Vater. Aleluia, glória a Deus. Hilf mir, Herr. Como está difícil. Es ist schwer. O quanto eu estou com medo. Ich habe sehr viel, also ich habe Angst. Me levanta, Pai. Heb mich auf, Herr. Cuida Papa, de mim. pass auf mich auf. Me dá Gib forças. mir Kraft. Esse é o nível de relacionamento So müssen wir dieses que Deus espera de mim e de você. Sim, esse é o nível de relacionamento Beziehung. So ist die Beziehung, dass wir mit unserem Herrn haben. Wir müssen so eine Beziehung mit dem Herrn haben. Wenn alles, was wir brauchen, sollen wir ihm sagen, ich brauche deine Hilfe, hilf mir, hör auf mich. qual Deus espera de mim e de você. Gott erwartet so eine Beziehung, dass wir so eine gute Beziehung mit ihm haben. Ele quer ter essa proximidade conosco. Er möchte sehr nah zu dir kommen. É esse o nível de relacionamento, de intimidade. Das ist diese Beziehung, dass du sehr nah zu Gott kommen musst. Como já dito, é a minha situação. So wie ich über mich gesprochen habe, Talvez a nossa história tenha gerado algumas fragilidades em nós. vielleicht unsere Geschichte hat uns schwach gemacht. Isso é comum vermos em vários tipos, em várias partes da sociedade. Du siehst du überall so Menschen, Como pessoa, como indivíduo, so als Mensch, como profissional, als Profi, como casal. als Ehepaar. Veja como o casamento às vezes tem algumas dificuldades. Schau mal, wenn du so ein Ehepaar hast, wie schwer das ist ab und zu, was du erleben musst. O homem com a sua cultura e a sua história Also der Mann hat seine Kultur und seine Geschichte, se une com uma mulher
heiratet eine Frau. também tem a sua história. Sie hat auch selber ihre Geschichte. Sem falar que homem e mulher são totalmente diferentes. Männer und Frau sind unterschiedlich. Um é mais emoção, outro é mais razão. Einer ist mehr Emotion, die andere hat mehr Recht oder ja, Recht. Mas isso é tema para um outro assunto, uma outra Aber conversa. das kann das ein anderer Tag darüber reden. Mas o fato é que Deus nos fez diferentes. Aber Gott hat uns unterschiedlich gemacht. E quando o homem e a mulher aprendem a se unir, Wenn Mann und Frau richtig lernen, miteinander zu leben, assim como a palavra de Deus diz, uma só carne, so wie das Wort von Gott sagt, ein einziges Fleisch, eu vou unir aquilo que há de melhor na mulher, ich werde einfach das Beste von der Frau, naquilo que há de melhor no homem. das Beste von Frau und das Beste von Mann zusammenbringen. A gente vai se tornar uma só carne, Und dann so werden sie ein einziges Fleisch werden. imbatível. Und auch fest und stark. Quando nós permitimos a entrada de Deus nas nossas Wenn vidas wir erlauben, dass er Gott in unser Leben kommen e aprendemos a viver na dependência de und Deus, wenn wir lernen, Abhängigkeit von ihm zu bleiben, independente de como for, egal wie, precisamos aprender a depender de wir Deus. müssen lernen, abhängig also von Gott zu bleiben. Outra coisa, Ein anderes Sache. não idolatre os seus sentimentos. Du sollst nicht durch deine Emotionen leben. Talvez eu e você Vielleicht ich und du, estamos dando muito espaço aos nossos sentimentos. wir geben einfach viel Raum für unsere Emotionen. E às vezes esses querem nos Und destruir. unser Emotional wird uns kaputt machen oder möchte uns kaputt machen. Enfatizamos sentimentos Wir reden über Emotionen, em detrimento de lutas. Kämpfen, Gefühle. E deixamos isso nos dominar. Und unser Gefühl wird uns dominiert. Todos nós temos lutas. Jeder hat Kämpfe. E às vezes há um acúmulo de lutas nas nossas Und ab und vidas. zu haben wir mehr Kämpfe in unserem Leben. Existem momentos mais Es difíceis. gibt Momente, die nicht so einfach sind. E como é que nós estamos lidando com isso? Und wie gehen wir mit dieser Schwierigkeit? Como é que estamos tratando? Wie nehmen wir wahr? Wie behandeln wir diese Emotion? Ou estamos deixando para lá? Oder lassen wir einfach so sein? Eu tenho um cliente que lá tem um porteiro. Ich habe einen Kunden, er arbeitet Ele se, Security, ja. ele se chama Valdemar. Heißt Waldemar. Às vezes eu chego lá, Ab und zu komme ich da, dou um sorriso para ele ich lache für ihn. e digo assim: boa tarde, seu Valdemar. Sag einen schönen guten Tag, Herr Waldemar. Como que o senhor está? Wie geht's Ihnen? Ele diz assim: Er sagt mir so, er antwortet mir, estou indo. ich gehe, also es geht. Dá uma tristeza às vezes. Also ich fühle mich so traurig, Ele wenn ich anda etwas assim, höre. Er geht so ganz niedrig, so wie ein paar Kilo trägt. Ne? Tem tanto peso naquelas costas, Also trägt sehr viel in seinem Rücken, schwer Last. tem tantas coisas que ele deixou para lá, Es gibt so viele Sachen, dass er einfach ao invés de resolver, gelassen, statt dass er alles eine Lösung bekommen kann. e aquilo vai pesando. Und das wird immer schwer und schwer. Precisamos aprender a entregar. Wir müssen lernen, einfach aufgeben. E esse é o convite essa noite: entregue nas mãos do Und Senhor. heute lade ich dich ein, dass du auf der Hand von Gott das aufgibst. Entregue aos pés do nosso Pai. Gib in die Füße von deinem Vater, von unserem Vater. Precisamos tomar uma decisão: Wir müssen was entscheiden. paralisar ou enfrentar. Entweder nimmst du wahr oder lass du einfach so sein. A nossa vida é e sempre será Unser Leben ist und wird immer sein. composta por inúmeras decisões. Also unser Leben ist oder wird immer sein vor vielen Entscheidungen. Talvez essa noite seja um tempo Vielleicht diese Nacht ist eine Zeit, de você tomar uma decisão. dass du was entscheiden musst oder eine Entscheidung treffen. Você vai deixar que o medo, Willst du einfach lassen, dass der Angst, que a fragilidade die Schwäche te paralisa? einfach dich behindert? Deus tem oportunidades para todos nós. Gott hat eine Möglichkeit für
oder Gelegenheit für ihn. E quando nós nos colocamos diante dele, Wenn wir vor ihm sind, submetemos a nossa vida, o nosso ser a ele, wenn wir unser Leben und alles von uns ihm gibt, buscarmos sermos parecidos com wenn wir ele. so wie ihn sein möchten, Nós somos wir cristãos. sind Christen. Os cristãos são os pequenos cristos, Die Christen sind die kleinen Christen. que se parecem com Cristo. Das ist so wie Jesus anschaut. As pessoas precisam olhar para nós Die Leute müssen uns e anschauen dizer assim, tem algo und diferente em sagen, você. du hast etwas Besonderes. Eu quero ser igual a Ich você. möchte genauso wie du sein. Eu quero ser forte como você. Ich möchte stark sein, so wie du. Eu quero ser um abençoador como Ich você möchte é. so einer, dass die anderen segnen, so wie du. E é esse nível de intimidade que Deus quer. So ist diese Beziehung, das Gott von uns wünscht. É a isso que Ele está nos moldando So erinnert uns so in diese Richtung. e nos preparando. Und er bereitet uns vor. Às vezes eu ouço assim, Ab und zu höre ich, me explica por que Deus erzähle mir, warum Gott permite tanto sofrimento. lasst viele Leute leiden. Deus está nos moldando. Gott gibt uns eine Form. Há oportunidade em aprender em todas as Gibt situações. uns Gelegenheit, dass wir über alle Situationen was lernen. Seja na alegria ou na In tristeza. Traurigkeit oder in Freude. Seja num trabalho muito árduo Auch wenn du eine harte Arbeit hast. ou na diversão. Oder wenn du Spaß hast. Pare e observe. Nimm dir Zeit und schau einfach Deus zu. está te ensinando em todos os momentos. Gott bringt dir immer bei, in jedem Moment. E se assim é, Und wenn es so ist, é porque algo Ele tem na sua vida. weil er was in deinem Leben hat. Ele tem na minha vida. Hat was in meinem Leben. E nós não podemos perder essa Und wir sollen oportunidade. diese Gelegenheit nicht verlieren. É tempo de uma decisão Es zeigt, dass du jetzt was entscheiden kannst. e que gera uma ação. Dass du einen Impuls oder eine Aktion bekommen kannst. É tempo de se levantar. Es zeigt, dass du aufstehst. Às vezes as lutas nos levam lá para o chão. Die Kämpfe bringen uns einfach ganz runter. Levanta. Aber steh auf. Às vezes alguns dependentes químicos nos procuram. Viele Leute, die abhängig Olha, sind von Drogen, die will mit uns reden. olha, eu caí de novo. Oh, ich habe wieder was gemacht. E eu sempre digo, levanta, Dann sage ich, steh auf. bate a poeira, Mache den Staub weg. foca para frente, Geh einfach nach vorne. mas não vai sozinho. Aber geh bitte nicht alleine. Vai com Deus. Geh mit Gott. Gruda no Senhor e vai com Ele. Bleib mit Gott und geh mit ihm. Ele quer te conduzir. Möchte dich einen neuen Weg A zeigen. nossa intimidade precisa ser intensa Unsere com Beziehung Deus. muss sehr intensiv sein mit Gott. Eu preciso chorar aos pés Ich dele. muss so vor seinen Eu Füßen preciso weinen. celebrar com Ele. Ich muss einfach mit ihm zelebrieren. Eu preciso ter tempo com Ele. Ich muss Zeit mit Gott nehmen. Algo muito interessante aconteceu esse final de Es ist semana. was interessant passiert letzte Wochenende. Nessa oficina de cura lá na In França. diese Werkstatt in Frankreich ist was passiert. Nós estávamos falando sobre essa intimidade com Deus. Wir haben über diese Beziehung mit Gott gesprochen. E uma senhora disse, olha, eu não consigo me relacionar Eine com Frau hat Deus. mir gesagt, ich kann diese Beziehung nicht Eu haben. não consigo parar para falar com Ich kann Ele. nicht einfach Stopp machen, damit ich mit ihm reden kann. Eu falo e parece que Ele não está me Ich ouvindo. rede, aber ich denke, dass mir nicht zuhört. Parece que Ele não está lá. So wie nicht da ist. Ela é uma pessoa que tem problema de falar com Deus. Sie ist eine Frau, die Probleme hat, mit Gott zu sprechen. Ela não sabia como falar com o Pai. Sie hat nicht gewusst, wie sie mit der Vater reden kann. Ela tem uma história doída. Sie hat eine Geschichte, das schmerzhaft war. Ela perdeu o pai muito novinha. Sie hat seinen Vater verloren, sie war noch klein. E ela viveu em várias Und famílias. sie hat in verschiedenen Familien gelebt. E aqueles que representariam um pai a ela, Und dass sie so normalerweise sein Vater, also eine Repräsentation von seinem Vater sein sollte, sempre fizeram muito mal a ela. hat immer Bösigkeit mit ihr gemacht. War immer böse zu ihr. Ela não conseguia se relacionar com Deus Pai. Sie konnte mit der Gott keine Beziehung haben. Ela via o Pai Celeste Sie hat der Vater, der celestiale Vater, como se fosse o Pai terrestre. so wie der Vater, das in Erde gelebt hat. Totalmente diferente. Ein groß unterschiedlich. Mas aí eu ensinei a ela uma técnica que Aber ich para mim habe ihr funciona. was beigebracht, das mir auch geholfen haben. Eu tenho uma sala de visita na minha casa que pouco utilizamos. Ich habe einen Raum, also einen Besucherraum, das wir nicht so viel benutzen. Bei mir zu Hause.
Mas à noite, bem à noite, Aber am Abend, so am Abend, eu gosto de ir até aquela sala, ich gehe in diesen Raum, in dieses Wohnzimmer. preparar um café ou um Ich chá, bereite mir einen Kaffee oder einen Tee. me sentar na minha poltrona Ich preferida. setze auf meinen Sessel, meinen Lieblingssessel. Eu falo, Senhor, senta aqui comigo. Dann sage ich, Herr, setz dich bitte bei mir. Eu preciso conversar com o Senhor. Ich muss mit dir reden, ich brauche mit dir reden. Sabe, gente, Deus já estava ali sentado Gott war schon da, hat sich schon hingesetzt, antes de mim. bevor ich da war. Ele já estava ali. War schon da und hat auf mich gewartet. E ali eu falo com ele. Und dort rede ich mit ihm. Ali eu abro meu coração. So kann dort ich mein Herz offen vor ihm. Eu falo sobre as minhas dores. Ich rede mit meinen Schmerzen. Vem à mente algumas lembranças. Es kommt ab und zu was in meinen Gedanken. Eu falo, Senhor, eu não quero mais sofrer por Sag, isso. Jesus, ich möchte nicht das mehr überleben, was ich früher Träume gehabt habe. Eu falo, Senhor, hoje o dia não foi bom. Sag, Herr, heute der Tag war nicht gut. Amanhã eu preciso que seja melhor. Morgen ich brauche einen besseren Tag. Eu preciso resolver tais situações Ich muss amanhã. was lösen morgen. E o que eu faço? Was soll ich machen? Confesso a vocês que existem algumas noites Ich kann euch ganz ehrlich sagen, es gibt ein paar Nachten, que eu não ouço a voz de Deus. dass ich die Stimme von Gott nicht höre. Mas Ele está. Aber er ist da. Er ist da. Mas existem momentos Aber es gibt auch Momente, que a paz que excede todo entendimento die Frieden, das alles versteht, vem sobre a minha vida. kommt in mein Leben Me cobre uma graça, und gibt mir so ein Gnaden amor, mit Liebe, consolo mit Friede, Trost. que me faz levantar, Und das gibt mich einfach Kraft, dass ich wieder aufstehen kann. que me faz dormir em Und paz. dass ich auch in Ruhe schlafen kann. Grandes decisões foram tomadas em momentos assim. Große Entscheidungen habe ich einmal getroffen. Curas foram Heiligung habe ich bekommen. resolvidas nesses momentos. In diesem Moment, wo ich auch mit der Herr war. Direcionamento Richtung e esperança und Hoffnung foram plantadas no meu hat coração. er mein Herz gepflanzt. É tempo de sair da zona de Es ist conforto. Zeit, dass du von diesem dein Bequem einfach aufstehen und weggehen. É tempo de ter mais disciplina. Es ist Zeit, dass du diszipliniert werden musst. É tempo de ter mais intimidade com Es Deus. ist Zeit, dass du eine bessere Beziehung mit der Gott. É tempo de celebrar aquilo que Deus tem feito Es por ist Zeit, nós. dass du zelebrierst, was der Gott bis jetzt für dich gemacht hat. Ele nos trouxe aqui essa noite Er hat uns heute hierher gebracht, para diesen tratar Haus, os nossos damit corações, er unsere Herzen heiligt, para curar as nossas vidas. damit er unser Leben Heilung gibt. É tempo de ser curado, Es zeigt, dass du geheilt werden porque musst. todos nós precisamos de cura. Jeder braucht Heilung. E saiba Und du musst wissen, que você será du werden instrumento de bênção eine Heiligung, e de cura na ein vida das Werkzeug pessoas. ein Werkzeug von Heilung in das Leben von anderen. Nada é por acaso. Es ist nichts umsonst. O Senhor nos traz essa noite não só para nos curar, Der Gott hat uns heute hierher gebracht, nicht nur, dass wir geheilt werden, mas para que eu e você damit ich und du, sejam canal de bênção de dass wir so Deus. ein Kanal, ein Heilungskanal in das Leben von anderen sein sollte. Esteja atento. Pass auf oder bleib wach, Pessoas se achegarão para bleib você. wachsam. Leute werden zu dir kommen E talvez ela diga o seguinte: und vielleicht werden sie was sagen. me ajuda, Hilf mir, me ajuda. hilf mir. O mesmo Deus que está te ajudando e te ajuda todos os dias Und dasselbe Gott, das dir jetzt hilft und jeden Tag hilft, vai ser sobre essas vidas. wird auch in dieses Leben gehen. Deus nos chama a isso. Gott ruft uns dafür. Seja forte e corajoso. Bleib einfach kräftig und mutig. Seja ousado. Bleib einfach E permita ser mutig. usado Und lass Gott dich nutzen, das Leben von anderen. por Deus nosso Senhor. Durch den Gott, unseren Herrn. Amen. Gostaria de orar por você. Ich möchte für euch beten. Vamos por pé. Steht bitte auf. Senhor nosso Deus e Pai, Herr, unser Gott und Vater. o Senhor nos conhece de uma forma tão Du profunda, kennst Pai. uns so tief. Tantas coisas nós já Viele passamos. Sachen haben wir schon überlebt.
situações que nós vivemos, Verschiedene Situationen haben wir überlebt, que nos machucaram, dass uns Verletzungen gemacht haben, que nos deixaram marcas. dass Verletzungen unsere gemacht haben. Mas aqui estamos nós, Senhor, Aber hier sind wir, Herr. sustentados, Wir sind fest cuidados e amados por Ti. und geliebt von dir. O Senhor nos trouxe essa noite, Du hast uns hierher gebracht, Herr. uma noite de cura, Eine Nacht von Heiligung. uma noite de transformação. Eine Nacht, dass wir uns Veränderung bekommen. Mas nós confessamos a Ti, ó Pai, Aber wir möchten dir sagen, Herr, que muitas vezes é difícil recomeçar. es ist nicht so einfach, wieder anfangen. Muitas vezes é difícil nos levantar. Es ist schwer, einfach aufzustehen. E por causa disso, Pai, Und deswegen, Vater, nós queremos nos entregar a wir Ti. möchten uns dir geben. Entregar essas dores, Wir geben unsere Schmerzen, essas marcas, unsere Sprühe, essas lutas, die kämpfen. entregar aos Seus pés, ó Pai, Wir möchten vor deinen Vater, E deine de- Füße, Vater, e declarar wir möchten deklarieren, que o Senhor está cuidando de tudo. du passt auf alles auf. Pai, sonda o nosso coração, Vater, schau unsere Herzen, sonda a nossa mente, schau Pai. unsere Gedanken, Cuida das nossas emoções, pass auf unsere Emotionen cuida da auf, nossa alma, Senhor. pass auf unsere Seele auf, Herr. Que o Teu Espírito Santo Wir beten, dass ein Heiliger Geist retire de nós tudo aquilo nimmt alles von uns, que tem nos entristecido, alles was uns traurig macht, nimm einfach weg. que quer nos paralisar, Alles was uns paralysieren möchte, que quer nos entristecer, alles was uns traurig machen möchte, nos impedir de avançar dass die uns nach vorne schicken möchte e de reconhecer e und conhecer dass wir einfach das sehen können, os sonhos que o Senhor tem para cada alles um de Träume, nós. was du für uns hast. E como são lindos esses sonhos, Pai. Wie schön, dass die Träume, dass du für uns hast, Herr. Muito obrigado por sonhar Danke, dass du für uns träumst. por nós, ó Deus. Du träumst für uns, Herr. Danke. Obrigado por nos criar. Danke, dass du uns gemacht hast. Obrigado por se sacrificar por nós Danke, dass du am Kreuz für uns e warst. nos dar a oportunidade da salvação. Und dass du auch die Gelegenheit, dass wir gerettet werden, gehabt hast. Obrigado por tanto amor, Pai. Danke für alle Liebe, Herr. Nós somos gratos a Wir Deus. können nur Dank sagen, wir sind dankbar. Derrama sobre as nossas vidas, Pai, Gib uns über unser Leben, Herr, a Tua paz. deine Friede. A paz que excede todo Wie viel entendimento, das Senhor. alles verstehen. Que esta possa inundar o nosso ser. Diese Friede, dass sie durch uns kommen. Possa preencher o nosso Dass uns coração, unser Herz fühlen kann. e possa nos dar força e coragem Die Friede und Mut uns geben kann. para que nós possamos lidar com a nossa vida, Damit wir mit unserem Leben umgehen com os können. desafios do dia a Mit aller dia, Schwierigkeit, was wir bekommen, Tag und Tag. mas para estarmos sempre Damit wir immer e cada dia und mais jeden Tag mehr perto de Ti. näher zu dir kommen können. Obrigado, Pai. Danke, Vater. Obrigado por tamanho amor. Danke für so eine große Liebe. Für die große Liebe. Em nome de Jesus. In Jesus' Namen. Amém. Muito obrigado. Vielen Dank. Aleluia. Glória a Deus. Amém, igreja? A gente vai agora Amém, Gemeinde. fazer um momento da oferta. Wir werden jetzt so die Cuidado de produzir a louça para Opfer, fazer a oração. die Diakonie dieser Lose, sondern